Dat er dis gheert? Im Pochen. Da gibt er irgendwo eine Seele. Die wart schun uff mich. So, jetzt spring ich. Spring mer do owe. Der Kumpel kimmt schun. Ja, aber hallo. Oh, do noch einer. Komm, do muss ich einholzen. Do bin ich doch durchgeplanscht, oder? Kann des sei? Aha, unten is. Do geht's owe zu die Hundefetischisten. Oh, kummt er schun. Mei Gütt, die hält nix aus. Die prügelt mit einem Schuss weg. Diese Deppen. So, sag mal, Herr Chirurg, tut da jemanden? Die dunklen Seelen gehören mir. Ja, ich mag behaupten, wir sind ganz gut vorwärts gekommen, die Aufnahme. Pass auf, do unten wart noch eine. Wenn mer's kriegen. Scheiße, do is zu. Top drauf, die haben wir keinen. Ja, do komm ich dann von do oben reingehe. Und do drunten wird der Schalter, damit ich wieder rauskomm. Du, wie schaut denn aus? Die Spielzimmer. Da gibt's insgesamt 10 Seelen. Was haben wir denn? 28. Ein paar Opfergaben. So wie mer. 61. Und von denen gibt's, mein ich, 666. Wahrscheinlich werden wir nicht alle finden. Aber wenn möglich, so viel wie's geht. Pass auf, do geht er noch hinten und do geht oben. Geht das? Ich glaub, jetzt schwing ich meinen Arsch erstmal durch. Also, na gut. Überzeugt. Planschen lieber. Was sagst denn? Links oder rechts? Ja. Opfergaben frei Haus. Was sagt denn do? Hat das der gleiche Weg gewesen? Schon, oder? Ja gut, war der gleiche. Scheiße, das is zu schön. Lieber Gott, so finster. Da gibt's aber irgendwo einen Schalter. Da is er, gell? So, das dürft die Luke gewesen sein. So, gell? Und da kann's vielleicht noch Seele geben. Mit ein bissel Glück. Sehr schön. Köter. Also natürlich. Kleiner Wasserfall, gell? Ein Shadow Man wie der kann da aufkrechteln. So, da komm ich dann. Da außer. Aha. Da hat der sein Unwesen. Oh, ja, passen. Sehr lästig. Freunde, die bringen mich um. Die dunklen Seelen gehören mir. So, hurtig. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das waren zwei Seelen auf einen Streich. Aber ja, da gibt's noch mehr. Denn wir haben doch die Luken aufgemacht. Auf der anderen Seite, warte mal. Warte mal, Energy. Pass auf, da drin war der Schalter. Und da vorne irgendwo die Luken. klappt das aa. Jetzt wird. Un ich glaab, wir sollten jetzt dann e Pause hauen. Schun langsam. Aha. Aber die tun mer noch abkassieren. Na, Bruder, wie schaut's denn aus? Deine Zeit is gekommen. Die Zeit zum Abtreten. Wer? Ach so. Trottel von unten. Scheiße. Jetzt bin ich gleich im Arsch. Hey, Toshi. Un do erinnert's. Eigentlich los. Wie schaut's denn aus, bist du bereit schun, oder? Geht jo. Bin jo grad beim Abräumen. Alter, ich bin schun fort. Ja, pass auf, gekommen bin ich jo. Von do hinten, oder? Ich weiß gar nimmer. Schun, oder? So, jetzt komm ich do hinten eini. Un do rum geht's aa noch. Un ich glaab, in der nächsten Aufnahme kommen wir dann zum zweiten Tempel sausen. Aha, Schalter. Do hebt er das Wasser an. Das heißt, jetzt komm ich do rein. Ja Mann, wie komm ich do wieder raus? Ach so, ohne mir. Ja, dann saus ich nur unten rein, oder? In das Wasserbecken. Dann kann ich zumindest behaupten, ich hätt e bissel was geschafft. Scheiße, do oi. Das do hinten is noch eine Opfergabe, oder? Wenn ich das richtig seh. Na los. Seid ihr alle brav? Schon, oder? Der Zombie hat Angst vor mir. Aha. Do sin mer. Chirurg festhalten. Komm mit. Komm, gerne. So, da haben wir jetzt eine Echtform. Schau her. Ab damit. Bevor es en Blödsinn treibt. So, das war der Schalter. Aber der Haken da oben. Der is schon fort? Noch net, gell? Da gibt's irgendwo einen Schalter. Damit der schleicht. Die dunklen Seelen gehören mir. Und da herum, pass auf. Da gibt's später, kriegen wir da Munition, seht ihr das? Und Spezialwaffen. Dafür brauchen wir allerdings drei so Schlüssel oder so. Fünf gibt's insgesamt. Pass auf, da is zu. So, Köter. Oder Hundezwinger. Der Köter bleibt drin, muss ich ja nicht. Au. So, ich wollt ja eigentlich eine Pause machen. Aber die Seele räumen ab. Der ist fix. Ich hab's. Die dunklen Seelen gehören mir. Ach so, wo drin? Pass auf, ich hab mir gesagt, jetzt machen wir erstmal eine Pause. Und die machen wir. Da flieg ich in den Raum der Prophezeiung wieder mal. Komm schon, Angsthase. Oh Gott. Zombie. Weg damit. Pass auf, schnell die Energie erfüllen. Für das nächste Mal. Weg das. Und dann mach ich da hinten wieder mal eine Pause. Und beim nächsten Mal werden wir uns dann zum zweiten Tempel aufmachen. Bis dann und Servus.